Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Shadowrun Hongkong bei den Rough Nerds. Wir sind mitten in einem Run. Wir haben hier nämlich zuletzt auf einem kleinen Frachter ein paar Daten zerstört. Sie wurden nochmal sicherheitshalber runtergeladen und so ein kleines Forschungslabor zerstört. Unser Auftraggeber hat uns dann allerdings gesagt, es sieht für ihn ein bisschen brenzlig aus. Er muss gerade so ein bisschen untertauchen und wir sollen das doch bitte ganz gerne zu ihm bringen. Kurz darauf hat uns auch noch jemand anders angerufen und gesagt, es wäre ganz gut, wir würden das lieber nicht tun. Es wäre auch ganz gut für uns, im Sinne von gesundheitlich gesund für uns, nicht finanziell gesund für uns. So, und wenn man mich natürlich für solche Wahlen stellt, dann kann ich als Shadowrunner mich nur für eine Sache entscheiden, nämlich treu meinem Kunden gegenüber sein. Oder aber so lange Treue vorspielen, bis sich herausstellt, ob ich vielleicht irgendwo anders doch mehr Geld bekommen könnte oder zumindest mein Leben behalte. Das gucken wir uns jetzt mal an. Wir sind sozusagen in der U-Bahn-Station angekommen, der Gegend, in der wir uns mit unserem Auftraggeber treffen sollen, nämlich Ho Chung Village. Und da gehen wir jetzt hin. So, ein kurzer Blick. Stall Vendor. Keine Leute, mit denen man schnacken möchte. Ist hier? Achso, Fassaden. Da können wir nicht langlaufen. Hier ist auch nichts mehr. Da ging es auch nicht lang. Ja, ist ja fast schon naheliegend, dass man sich mit dem hier anscheinend am besten mal unterhalten sollte. This street vendor is hawking obviously cheap junk he probably bought in bulk from an outlet. Charms, trinkets and small toys litter his stall. He waves his arms excitedly, drawing you over. Hey friend, come look at my wares. Many fine souvenirs for you. Looky. No thanks, but have you seen anyone suspicious around here? Have you seen anyone with big guns wanting to kill me? How about some information instead? I don't need anything right now. Ja, fragen wir doch mal ganz wertneutral. The vendor eyes you warily, picking a few bits of stray food from his beard. Maybe I can help you, but how can you help me, eh? Ja, mit Strength 5 könnte ich ihm sicherlich schwere Kisten irgendwie ins Regal reinliften. Aber ich habe ja Geld. Geld öffnet fast alle Türen. The vendor greedily snatches the cred stick from your palm, turning it over and caressing it like a raccoon with a shiny coin. Yes, good. Thank you very much, my friend. Yes, good erinnert irgendwie so ein bisschen an Dark Souls. Aber gut. There were some mercenaries moving through here earlier. Big guns, nasty expressions. I think they were from outside of Hong Kong. I didn't understand the words they were saying. I didn't see how many they were. Less than 10, but enough to be a crowd. Tja, the junk vendor goes back to organizing his shop, nodding in your direction. Anyone starts shooting, keep it away from my stall, eh? I don't want any trouble. Klar, hey, dann doch gerne. Was haben wir hier? Armstealer. Wie erfahrene Spieler wissen werden, wenn es zu einem großen Bossfight kommt, ist meistens vorher irgendwo noch ein Waffenhändler zu finden. Ach, bei dem will ich mir die Sache angucken. Die Trinkets von dem anderen gerade eben nicht. The powerful troll watches you impassively as you approach, her expression unchanging. You look like the kind of person you might be interested in some hardware. You got a need? I can give you a solution. You game? How about some information? Anybody strange hanging around tonight? The vendor pockets the cred stick without even looking at it. Much. I saw some tsunami mercenaries arming up further down the canal. Drove right by them as they were strapping on armor and checking their guns. They didn't look particularly happy to be here, but I don't blame them. This is Combat Inc.'s backyard. And they wouldn't be welcome here. You got business with them? Keep it away from my van. Ah. Gaichu cocks his head.
Tsunami is a name I am familiar with. A Japanese private military firm, very large and very capable. If they're in the streets of Fuchung, someone has paid very good money to them. I don't know what they're doing out in Fuchung, and I don't really care so long as I don't get shot at. Looked like a protection detail, though. I didn't catch how many there were, but it was less than 10. They're well geared, but they didn't look like they had anything heavier than rifles or a grenade launcher. Vielleicht will er das auch nur sagen, damit wir uns jetzt hier beim ordentlich einrüsten. Mit Armor 3 Sachen. Schauen wir nochmal, was hast du denn so an... Was habe ich überhaupt an Geld? 3700. Und was habe ich so an Items? Equipment. AK-97. AK-97. AK-97 Smartling. Macht auch nicht mehr Schaden. Seoulpas. Ruger. Ach, guck mal, jetzt versteht das auch. Du brauchst nur einen Data-Jack für einen Smartlink. Das war mir bisher noch nicht so richtig klar geworden. Es gab ja noch eine bessere Waffe. Die hätte ich mir jetzt am besten schon mal gekauft, aber gut. Ja, komm. Wir werden schon noch mal genug Geld bekommen und die würde ich ja jetzt gerne verkaufen. Ja, genau. Verkaufen. Bitte. Confirm. Show me what you have. Sell items. Equipment. Zack. Sell. So, und jetzt müssen wir mal kurz gucken. That's all for now. Was denn unsere Jungs so an Stats haben bezüglich Throwing Weapons. 5, 0, 0. Gut. Gaichu, hast du noch Platz? Hat er. So, also rüsten wir uns noch mal ein bisschen auf. Show what you have. Hits, Consumables. Spree, Flashbang, Grenade. Ich weiß nicht, ob die stacken. Das werden wir gleich herausfinden. Gut. Also das Gute an den AP-Damagen ist ja, dass man die Leute, auch wenn man sie nicht umbringt, dauerhaft so ein bisschen slowt. Makes targets easier to hit. Das heißt also, wir machen doppelt irgendwie einen doppelten Effekt, der irgendwie ganz nett ist. So bei den Fichetti Frag Grenades, also bei den Splittergranaten, machen wir nur einmal ein bisschen Schaden und dann ist Ende. Also ich nehme mal 2 davon. Einen davon mit. Granaten brauche ich nicht. Und die Heilungsdinger sollten wir eigentlich lieber unserem was war das denn hier für eine Granate? Phosphorgranate. Strips 3 Armor. Achso, kann ich mir nicht wegnehmen. Stacken tun sie also nicht. Auch gut zu wissen. Kann ich denn auch, wenn ich die Sachen Rector gebe, wäre es ja gut, ich könnte sie... Kann ich aber nicht. Okay, was haben wir hier noch? Ja. Und Rector bekommt den hier. Den braucht keiner. Kommen wir hier noch vielleicht irgendwie ran? Nee. Schade. Gut. That's all for now. Dann war jetzt hier noch LTG Access Point. Ja, also weitergehen ist ja auf jeden Fall noch keine gute Idee. Gucken wir mal rein.
Blaster. Firewall. Killer 2. Killer 1 macht irgendwie... Das dürfte nicht so viel Schaden machen, oder? Ich glaube, der Normal Attack Damage von meinem Board ist auch schon mal ziemlich gut. Also lassen wir das mal weg. Killjoy Medic. Den nehmen wir noch mit. Habe ich mir Erosion 2 nicht auch schon besorgt? Schauen wir mal. Was wir hier so erleben können. Da ist ein Weg raus. Keine Ahnung, ob man da oben auch noch hin kann. Okay, die rotieren. Der ist erstmal relativ unwichtig. Das heißt, wir folgen jetzt ihm hier. Knapp, aber überlebt. Mal gucken, wo wir jetzt hinkommen. Ich glaube, die hier sind safe. Oder auch nicht. Traffic Camera System. Wie viele Action Points habe ich? Also ich kann das Viech umbringen. Wie viel Schaden macht denn noch mein eigener Angriff? Oh. Gut, war jetzt nicht irgendwie der schönste Hack. Aber schau mal, Hackerblock, Ice Forest. Nee, will ich nicht machen. Ich bin nämlich gleich Ärger. Okay, gucken wir so an. Wie rechts. Das Ding außerhalb. Die beiden noch. Oder der da oben? Der hier oder der? Gut, dann sollten wir jetzt Zugang zum Kamerasystem bekommen. Und wir kriegen hier irgendwie ein Gespräch mit. Are you and your men ready yet? I have a timetable to keep. Tigger's Right war, ich glaube, unser Auftraggeber. Don't rush me. You hold my team halfway across the world for this little adventure of yours, and we've just gotten off the plane. The contract says we'll be ready by 3 hours, and
Also um 3 Uhr. And we will, in the meantime, get the hell off my back. Tirgath's expression is one of barely restrained anger. His hands ball up into fists. You'd better be, you little toad. This is my matter of national security for Tir Tairngire. Ja, das war die Geschichte. And given what you're billing me, I expect nothing but perfection. Spare me that kind of line, might work on rank and file troops, but this isn't my first day on the job. Without my troops, you'd be stuck hurling local scrubs with zip guns. As it is, I'm only here because my boss likes your brother. Just be ready, mercenary. I've paid you for your time and for the duration of this mission. I expect your loyalty. I'll do my job right. That's what you're paying me for. You do yours. I want to get out of this forsaken pit. Okay. So viel dazu. Gab es jetzt noch einen zweiten Gang? Nee. Kommen wir wieder raus. Jetzt müssen wir mal kurz gucken, wie unser Auftraggeber hieß. Objectives. Meet with Tirgath, ja. Tja, gucken wir mal. Jetzt, weiß ich gerade nicht, wo es sinnvoll ist, erstmal hinzugehen. Hier runter. Ist doch irgendwie ein Dataport? Ne. Hier sieht zumindest nach Deckung aus. Lone Star Wagen. Aber auch viel Deckung noch. Ach so, da hoch sollen wir. Ja, dann gehen wir da ja nicht hin. Gehen wir erstmal hier so ein bisschen außen rum. Ich können wir noch irgendwo eine Gang engagieren, die mit uns mitkämpft. Wie hier zum Beispiel. Sie. Kann ja mal passieren. Gut, die will aber nichts mit uns zu tun haben. Hier kommen wir jetzt anscheinend von hinten an die Geschichte ran. Die große Frage, wann wir den Sparking Wires. Das sieht auch interessant aus. Irgendwie eine Belüftung und Tresor. Hauptsache wir triggern jetzt noch nicht den Encounter. The power cabling here is deeply frayed, threatening to arc into the puddles of water below. Können wir hier irgendwie den Leuten Schaden zufügen, die hier durch... Kann man das hier irgendwie... Gucken, ob wir uns hier nachher verbarrikadieren können. Da glaube ich besser. Ja, dann kommen wir nochmal von der anderen Seite aus. Ist die Frage, ob man hier irgendwie einen Stromschlag den Leuten verpassen kann. Vor allem von wo... ist hier auch noch was? Hier ist noch jemand. Street Talk. Können wir noch ein bisschen Health Regeneration. So long show me what you have. I'd like some information actually. A strange lurking around. Oh, shit, jetzt habe ich das nicht gelesen. Na, egal. Doc Wagon Special. Oh. Gut, see you later. Lohnt sich nicht. Dann gehen wir jetzt mal hier irgendwo in Lauerstellung. Achso, jetzt ist hier doch noch eins. Hier ist auch Sparkling Water. The power cabling here is deeply frayed. Ja,
Ja, soll man sich denn hier nicht so gerne hinstellen? Oder soll man sich dann da besonders gerne hinstellen? Wir gehen mal von hier aus daran. Relaxes, but only a small amount. Oh, thank God you're here. Listen, did you bring the stuff? The faster I can get that stuff and leave Hong Kong, the safer will be. You stink of fear, little man. Calm yourself. If the threat arrives, we will deal with it for you. I'm calm. Can we just get this over with? If bigger problems, your comm link's been hacked. I got a call from Seoulpas that are... Must be how the Seoulpas have been staying on me the whole time. Yeah, that's not my problem. Payment is. You should have been more careful. Well, hand over the data and samples and you can get paid, then we can go. Not just yet. None of this makes logical sense. You realize, what about your family publishing the data? Your concerns have changed to a remarkable degree. What do you mean by that? It means we know you're from Tir Tairngire, son of a bitch. Hat sie gesagt. Ich lese es noch vor. And we know you've been trying to get this shit since Tacoma. Bunch of crazy psychopaths spin a story about me and you're gonna believe them? The story just doesn't add up. You're lying to me. I see. Well, now that cat's out of the bag. I need to figure out what to do about this snarl. No sudden moves. I'm feeling awful nervous. You move too quickly. Accidents can happen. Don't be melodramatic. I'd rather avoid bloodshed if it can be helped. If you're amenable, the deal can proceed as planned. You're going to answer some questions first. I'm a professionalist. I'm still here to get paid. In Eastern Taiga, tell me about Omega sequence, blah, blah, blah. Search into Elven metagenetics, abhorrent stuff, deliberately mutating Elven genes in an effort to take the best qualities and imprint them into other metatypes. Ridiculously, they seem to think they'd be able to unlock the secrets of immortality. Ach so, damit. Oh, that seems crazy. I don't see the problem, honestly. Well, then you're absolutely as moral as I'd expect a Shadowrun to be. Still, I can't be a picky man while in foreign lands. Frankly, nothing. Zero. Eastern Taiga just happened to be the company researching into things that it shouldn't be. It's hard to terminate that research. Klar, dass Elfen da Interesse dran haben, das auszumerzen. What do you intend to do about the Seoulpas? I don't intend to do anything about them. I intend to leave this horrible little island. The question is, what do you intend to do about them? You live here after all. Before you can answer, a shot rings out. Yeah. Ah, das ist jetzt der andere. What are you gonna do about me? Aha, jetzt kommen die von dort. Ich sehe auf jeden Fall einen Rigger und 6 Leute. Wundervoll. Don't you get the hint? I'm not interested in your pitch. You think I'm just gonna let you hand this off without a fight? No, that's not happening. I tell you what, I'm still gonna let you walk out of here alive. I'll pay you for the data and let you live. Not the elf, though he dies. Oh, look, it's the idiot brigade. I'm just in your pitch. I command the blue heaven ring. I'm not about to let some two-bit Shadowrunners scorn me like you did. I'll make you one final offer to give me the data and samples. Help me kill this elf. In exchange, I'll let you walk out of here alive. Move in and secure the area. So, jetzt kommen hier auf einmal Bewegungen ins Spiel. What now then? It seems we're at an impasse, and I'm not about to back to Portland empty-handed. As long as nobody double crosses me and lives. Both are crazy, das sowieso, obwohl ich kann das ja schon nachvollziehen. And you lying bastard, nobody double crosses me and lives. Oh, double crossing.
I'm finishing the job. To hell with the Seoulpas. Oh. Good, you made the right choice. Let's have this done. So, jetzt müsste ich doch hier Utility Grid. Die Frage ist, komme ich da hin, ohne zu sterben? Also er muss jetzt hier ins Netz. Blaster, Erosion. Brauche ich nicht mehr Erosion 1. Clear Hour. Blaster, Firewall, Killer 2, Killjoy, Suppression. Zack. Confirm. Jetzt bin ich gespannt, wie die. Ich glaube, das sind mehr Kampfrunden im Netz. So. Wo hat er eine volle Deckung? Dort. Dann stellen wir erstmal Koschei ein. Und gehen dann in Full Cover. So, und Koschei kann jetzt Night Iron Flashbang Grenade. Makes targets easier to hit. Packed with Phosphorus Grenade. Schauen wir doch mal, was wir so haben. Wir haben Soldier, Rigger, Wang Jaiming, Enforcer und einen Rigger. Und ein paar Drohnen. Strato MK2, Drohnen Combat Modus. Security Drohne. Tja. Medium Cover Intervening. Überall Medium Cover Intervening. Ach so, weil er da durchschießen muss. Dann machen wir das auch anders und flankieren erstmal. Ja, bringen wir uns ja erstmal ordentlich in Position. So, Gaichu sollte erstmal in den Defense-Modus gehen. Das war der Metal Stance. Und dann sollte er die Active Defense anschalten. Dann kann er mal gucken, ob er hier dem Huang noch ein bisschen an Schaden machen kann. Kann er nicht. Gut, und sie macht mal ihren... Und irgendwo Geister, die sie beschwören kann. Da. Summon Spirit. Kostet 2 Bewegungspunkte. Aber sie geht nicht weit genug. Gucken, wen sie denn so kriegen kann. Okay, sie kann sowieso nicht für die viele kriegen. Jo, dann gehen wir nach hinten. Waterbolt heals all of the damage from the most recent attack. Decreases the target's armor. Also dann stellt er sich jetzt hier erstmal richtig schön in die Mitte. Und dann gibt es hier so ein paar Waterbolts. Damage 12. Das ist doch super. Und trifft nicht. Immerhin. Ah, okay. Overload South Electrical Grid. Genau, das wollen wir jetzt nämlich machen. Und anscheinend gibt es ja noch keine Kampfrunden. Finde ich doch schon mal sehr gut. Hier ist irgendwie gerade extrem viel los. Bis dahin kann ich schon mal gehen.
Und ja. Ich muss da schon an ihm vorbeigehen. Overload North. Nein, ich will South. Hackblocker ist so. Start. Shit. Ah, Mann, das war eigentlich so einfach. Okay. Der hier könnte es sein. Das M muss ich nochmal sehen. Jo. Tja. Super, und jetzt bleibe ich jetzt hier drin oder kann ich das normal auslösen? Ne, kann ich nicht. Warum kann ich jetzt wieder raus? Achso, jetzt ist schon wieder ein neuer Kampf. Gut, in Deckung gehen vielleicht? So, Koschei kann doch jetzt eigentlich von hier aus jetzt mal versuchen, so eine Granate zu werfen. Wenn die nicht so verdammt weit weg wären, die Leute. Gut, dann machen wir das anders. Shotgun Mount. Zwei weniger. Arme runter. Dahin. Super Ecke. Also eigentlich sind wir mittlerweile auch ganz gut ausgerüstet. Ich glaube, wir könnten das sogar alleine machen. Aber gut. Movement Speed. Mal 2 Schuss mehr. Enforcer macht mir noch Sorgen. Und gleich macht er mir keine Sorgen mehr. So, der Stance ist ready, das Katana auch. Dann mal ab dafür. Ach, ich mache gar keinen Schaden mit dem Stance. Na gut. Okay, wir flankieren ihn. Oh. Warum?
Gut, wir ziehen uns also erstmal jetzt ganz weit zurück und lassen die... Oh, super Idee. Was hat er? Wounded? Und was noch? On Fire. Active Defense, genau. Eigentlich habe ich doch auch noch mehr... Kann ich mich hier heilen? Strength through consumption of their flesh. Yum! Gut, und dann nochmal mit dem... Achso, jetzt mache ich ja... Metal Stance. Kaum noch Schaden. Voll... Ne. Zack. So, jetzt gucken wir mal, was die Ruger denn so in Aktion kann. Vorbeischießen. Aber auch ganz gut treffen. So, Koshai. Können ihm mal den Rest geben. Idiot. Bringt doch alles nix. Komm. Gaichu kriegt hier mal ein bisschen Movement Speed dazu. Fertig. Also spannender wäre es wahrscheinlich gewesen, jetzt sich gegen alle zu verbünden. Aber, ich kämpfe hier um meinen Ruf. Also ich mache es ja nicht, weil ich damit jetzt mega viel Geld verdienen will, sondern ich mache es ja, weil ich meinen Ziehvater irgendwie retten möchte. So, jetzt leben so wenige. Jetzt können wir auch in den Heaven's Dance gehen. Und hier mal so ein bisschen rumrödeln. 94%. 99%. Ja. So, Scharfschützenmodus. Also, so rein vom Geräusch her finde ich sie ganz gut. Okay, den Magier, den müssen wir uns merken. Die Frage ist, werden wir jetzt hier gleich auch noch aufs Korn genommen? So, sammeln. Schön in der Nähe von... Oh, Search One. Super, Loot. Wild One, SMG, eine Submachine Gun, also eine Maschinenpistole. This submachine gun bucks and kicks with every shot. Impossible to control. Its accuracy is reduced, but it has a chance to hit adjacent targets. Okay, also eine ziemlich streuende Maschinenpistole. Good riddance, what an awful little man. Shall we finish this then? You give me the goods and I will wire you your fee when I'm safely away. Achso, jetzt, Pleasure Haji, I will be certain to recommend you to anyone who asks after reliable freelancers. Good evening.
Vielleicht kriegen wir jetzt dadurch auch 1, 2 neue Jobs, die wir sonst nicht bekommen hätten. Wäre jetzt meine Hoffnung zumindest. Gut, war jetzt so vom Schaden her kein großes Problem. Ich hatte jetzt in Foren gelesen, dass das Spiel durchaus, also dass man bis zum Ende des Spiels relativ knapp an Geld ist. Jetzt kann man sich natürlich entscheiden, ob man lieber ob man lieber das Geld versucht auf anderem Wege zu verdienen, indem man die jetzt auch noch umbringt. Dieser Wiggath hätte bestimmt noch irgendwas gehabt für uns. Also genau so ein Item wie dieser Huang. Vom Schwierigkeitsgrad her wäre das andere sicherlich eher eine Herausforderung gewesen, also sprich alle umzubringen. Das waren jetzt, glaube ich, auch 8 von diesem Militärunternehmen, von diesen Söldnern. Und zu 4 gegen 8 plus 6 ist sicherlich nochmal ein bisschen herausfordernder. Vor allem, weil die Militärs deutlich mehr Schaden rausgehauen haben. Und beide Stromkabel außer Gefecht in Gang zu bringen, wäre sicherlich auch nochmal ein anderer Schwierigkeitsgrad gewesen. Obwohl, da gab es ja keine zeitlichen Begrenzungen für. Und dass ich sofort noch eine zweite Kampfrunde hatte, auch komisch, aber vielleicht hatten die alle AP-Damage bekommen. Wir haben 8 Karma bekommen. Your comlink chirps and kindly Cheng's rusty voice slides through the speaker. You can hear the sounds of mahjong players laughing in the background. It's Auntie Cheng, dear. You've been gone a while, Auntie. I wondered when you were coming back. Listen, I am kind of busy right now. Let me guess you've come back to tell me what about another life-threatening Shadowrun. It would be perfect for someone of my talents. It's not a job, it's information. Oh, it's gut. I have a lead on the location of the plastic-faced man, the man we saw on the surveillance footage meeting Raymond Black at the tea house on the docks. Den wahrscheinlich ein Vampir. How'd you get this lead? Come see me and we'll talk. Action points upgraded. 1 action point. Your experience has increased your ability to operate in dangerous situations. Super. Also in Zukunft 3 Bewegungspunkte. Und wir können neue Fähigkeiten freistellen. Das machen wir noch mal eben. Für Gobbet gibt es entweder die Plague Barrier. Gobbet gains a conjuring spell which sets 4 heavy cover barriers. Okay, das ist so eine Art Firewall in der Virtual Reality mit Gift eben. Spiritualist, an item Devilred Spirit Fetish. Now carries a Devilred Spirit in her standard equipment. Finde ich interessanter. Man kann mit dieser Firewall relativ wenig anstellen meistens. Ganz abgesehen davon, dass wir, was AOE angeht, schon ganz gut ausgerüstet sind. Achso, cancel. Also bei jedem Spiritualist. Isabel nehmen wir ja nicht mehr mit, aber macht ja nichts. Sabotage gains Harbor by Bright Light System. Das ist das ist eine Art Flashbang aus den Augen heraus. Jolt Alert System. If the user is brought into a stunned state, they will be jolted away with 1 AP. Okay, also bei diesen Elektroangriffen, die meistens AP-Schaden bringen, wenn sie da ihren AP auf 0 sinkt, dann bekommt sie wieder einen zurück. Ist, glaube ich, nie so ganz verkehrt. Obwohl das andere Ding auch ganz nett ist. Capable of temporarily blinding an opponent. Irgendwie fast noch. Aber na gut. Sie ist ja mit dem Granatwerfer. Steht also meistens weiter weg. Den nehmen wir dann also so rum. Crowd Control. Gain Shock Baton. Also ein Schockschlagstock. Lethal Force Recoil Compensation. Full Auto Fire no longer has a -10 penalty to accuracy when used. It does 4 HP and 2 AP damage, but must be recharged every 2 hits. Na, dann ist die Frage nicht schwer. Wir haben neuen Stance, neuen Red Samurai, Augmented Stance
Metal Cover Bonus. Gaichu's Metal Stance now provides a light cover bonus, preventing critical hits in the open. Ah. Ghoul, gain ability, disease. Gaichu exudes a cloud of diseased spores, damaging nearby enemies. I'm going 3. Ist aber kein AOE-Schaden, leider Gottes. Aber Fernkampf finde ich für ihn ist auch mal nicht schlecht. Der ist ja schon ziemlich tank. Ja, doch. Lieber so rum. Confirm all. Ich lasse sie lieber erstmal in meinen AOE reinlaufen. Ja, okay, wir haben noch Rector. Predator, augment weapon firearm system. All of Koshai's firearm systems attacks now pierce up to 2 armor. Mangler, Rector's drone Koshai gains clawed feet. This causes all attacks on the melee system to bleed targets. Der ist zwar ganz gut mit den Nahkampfdingern, aber wir nehmen mal lieber den Predator und dann sind wir auch durch. So, dann gucken wir uns noch mal kurz an, was sie zu sagen hat, beziehungsweise, nee, wir gucken lieber nach, dass wir unser Geld bekommen. Dann wissen wir nämlich auch gleich nochmal, ob wir hier überhaupt jetzt noch Geld bekommen oder ob wir vielleicht doch vollkommen... Was haben wir? Ein Open Jobs Directory. Claim payment for the Eastern Tiger data. A few moments later a message pops on to the screen. 1000 Nuyen bekommen, ist nicht besonders viel. I appreciate your call. You've definitely earned some money on this job. Hätte er mal lieber nicht die Militärs dafür noch eingestellt. Dann haben wir noch irgendwo Paydata, glaube ich, gemacht. Genau, Claim Payment for Sold Paydata. Experimental Areas Research. Ja, das ist schon ganz gut. Okay, dann sehen wir uns das, was Sheng sagt, beim nächsten Mal an, weil ich mir vorstellen kann, dass daraus ein neuer Job erwächst. Und in diesem Sinne, einen schönen Abend noch und tschüss.